Ja, wenn es gleich ums Eck is, dann kann das mache. Hätt ich gesagt. Guten Tag, Freund. Hofgrir ist ein großartiger Lehrer. Ja, Hofgrir nahm mich auf, als ich vor etwa einem Jahr nach Rifton kam. Er hat mich alles gelehrt, was er weiß. Pferde sind mein Leben. Damals in Hammerfell habe ich bei der Aufzucht von Pferden auf unserem Hof geholfen. Ich hoffe, eines Tages meine eigenen Ställe eröffnen zu können. Aber ich fürchte, das dauert noch viel länger, als ich dachte. Das Bilanzbuch. Geht das so einfach? Da drüben schon. Ihr seid wohl zu faul zum Gehen. Du, geh, Hofgrir. Tja, dann seid ihr am richtigen Ort. Ich muss noch Pferde beschlagen. Also beeilt euch. Der Pferdebrecher, ja. Also gut. Klingt vielversprechend. Wo mit zu da? Bleibt zu. Also, gefälligst hab ich's. Die aufgefallen? Nicht, gell? Ein Kater wie ich is ein flotter Schreiber. Der Splitter, wann taucht der wieder auf? Weiß das einer? Die purpurne Nierwurz. Möcht ich nochmal anschauen, oder wie? Gaius Maros, der Reiseplan. Dort das Dämmergrab. Also, wenn du mich fragst, so viele Aufgaben haben wir gar nicht mehr, gell? Dieses Bollwerk, da schau ich drauf, weil's auf dem Weg liegt. Wie komm ich da rauf? Von der Kiefernwacht aus? Also wenn man das so schaut, dann kommen wir langsam auf das Ende zu, ha? Von Skyrim. Mehr oder weniger. Muss man zugeben. Ich mein, wir sind ja bald bei 400 Folgen. Also, warte mal, da haut ich. Hab ich ganz vergessen. Das südliche Bollwerk. Ja, wenn ich da rumbleib, komm ich auf, oder? Hätt ich gesagt. Ich mag behaupten, da drin gibt's einen Spruch. Oh Gott, das Gebirge. Natürlich so Geplanke. Bis du irgendwo festhängst. Oh Gott, geht ja nimmer. Wobei, da unten schaut besser aus. Es gibt natürlich auch irgendwo einen Weg, gell? Eigentlich. Aber Wege laufen wir keine. Wie geht er da rein? Vielleicht unten, ha? Ein ruheloser Draugr. Wohnst du da? Ja und? Was ist los? Das ist das Geheimnis von dem südlichen Bollwerk. Da drum steht auch schön. Der Draugr-Wicht. Du, geh. Das morschige Bein braucht keiner. Ach so. Der gehört zu Serana. Das südliche Bollwerk, will nur eine. Vielleicht sollt ich, wart emal. Meine Armbrust. Ja, wieder bei, aber nimmt nicht her, gell? Wie gesagt, da hinten werden wir wahrscheinlich einen Spruch finden, oder? Hätt ich gesagt. Klopf, klopf. Da steht ein Schiff in. Soll ich meine Schuh ausziehen? Haben sie Feuer gemacht? Da liegt der Rubin, ja, so praktisch. Vampirdiener. Woher seid ihr gekommen? Bin dir doch erinnert. Diese schweinische Vampirdiener. Und es hausen hier die Vampirdiener. Diese Foltermeister. Hey, schau, dieser. Woher seid ihr gekommen? Was hat mir geschah? Serana, was ist denn los? War was? Ach so. Woher seid ihr gekommen? Da unten. Wer ist da? Also, Babe, pass auf. Eine Falle. Eine hundsgemeine. Und es bersten die Knochen. Ganz munter. Drei Griffe, was sind dann? Und? Was kommt hier rum? Wieder Hoftänzer. Was ist da drin? Irgendein Schatz oder wie? Ja und? Was sind da? Siehst du was? Ich seh nix. Da macht er das auf. Und dann? Da geht das da auf. Drei Kettel, aha. Hört mir da rein. Später mal. Was ist passiert? Nix. Hätt ich das zu. Do san mer sicher aa noch bis durchgemache. Des Ketterl. Passt scho. Ein Schatz? Nein. Ihr Toten, erhebet euch! Leerer Sarg, ja gut. Der wird irgendwo rumgeistern. Im Grunde hätt i oba hupfe aa kenne, gell? Hätt des Gleiche gewese. Ja, bitte uff de Drot mehr rein, do rum. Do liegt de Tote. Alter Nordbogen. Was? Wie geht des Gatter uff? Mein Verstand spielt mir Streiche. Was? Ein Pirscher, oh, du Heiliger. Ein böser Pirscher. Warte, schau mol noch. Schluck's grün und blau. Die blöde Kuh. Die Pirscherin, die hängt scho drin. In de Mauer. Ausgepirscht. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Das Geheimnis vom südlichen Bollwerk. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Heiliger Skeever. So, Vieh weg. Aber gut. Hot davon. Ernstzunehmender Gegner. Bei de Gatter, was is dann? Also, die Nummer. Schätze, nur her damit. Ich mein, e bissel was vertrag i immer. Nach Himmeltrand, des is alles. Des war de ganze Zauber, oder wie? Und da komm ich jetzt, wo komm ich da raus? Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Am nördlichen Bollwerk. Warum? Weiter, südliches Bollwerk. Nördliches Bollwerk, toll. Hat rentiert. Da weiter jetzt. Zum Dämmergrab wandern. Liegt ungefähr in die Richtung, oder? Wir laufen. Zwischendrin passiert immer was. In den meisten Fällen. Woher seid ihr gekommen? Wer kommt? Das wird euch eine Lehre sein. Ach so. War der, oder? Der da rumburzelt. Wir sollten uns allerdings mehr links halten, ha? Mal geschickter. Hier kreisen die Drachen. Der möcht was, oder? Hey, Paddington Bär. Schön, hast du denn zwar? Hast du Bock auf mich? Woher seid ihr gekommen? Ich glaub, wenn er Bock hat, dann er. Ein Blutdrache. Ein eisiger. Der blöde Bär, der mischt aa noch mit, oder was? Der Bär flüchtet schun, der hat die Schnauze voll. Bleib lenken ab. Kommt der noch daher? Dieses Bärenvieh. Also Bär, zum Bär hab ich keine Zeit. Drachenjagd. Aber hallo. Die haben ja gesessen, ha? Das ist im Scheiße vergangen. So, die Seele nehmen wir mit, gell? Brauch ich so gut wie nie. Da is noch einer. Der größte Fisch hat er noch nicht gefunden, oder wie? Dort Dämmerbrecher dabei, gell? Und die Blutschwinge. Aber sie nimmt die Taschenmesser her. Was läuft da für ein Film? Ein Zweigling, geh doch. Woher seid ihr gekommen? Hinter dir hin. Oder mit der was? Ein Simulant. Das wird euch eine Lehre sein. Der bleibt da rum, schön. Ein Alchemist. Alchemie verbessert. Nierenwurz, brauch ich gar nicht. Das ist eine Ruine, oder wie? Oder eine Drachenkuhle. So, ist noch weit, Stückel, oder? Geht noch. Ein kleiner erfrischender Spaziergang durch die weite Fauna von Skyrim. Was treiben Sie da schön? So, feuert. Oh, ein ganzes Rudel. Wer ist da? Mir geschafft. Wer fetzt da rum? Der dritte Dämmergrab? Könnte sein, oder? Ein Killer, der Karnickel, schön. Das arme Vieh. Bring's um. Er leidet, schön. Aber mit der Armbrust trifft gar nicht, schön. Woher seid ihr gekommen?